So. Weiter geht's. Ja, jetzt waren mer schon 1,5 Monate, glaub ich, sind jetzt vergangen seit der letzten Aufnahme. Und jetzt hab ich überhaupt keinen Überblick mehr. Wie ist denn das mit den Waffen nochmal gegangen? Ach so, Zirkelschwert. So. Da wollen mer da erstmal wieder ein bissel aufräumen. So, und jetzt? Ja. Oh. Oh, durch das Drecksviehzeug da, was rumrennt. So, wie steckt er die Waffen wieder weg? Tja, keine Ahnung. Ach so. Was haben wir denn eigentlich vorgehabt? Ich glaub, irgendwas mit Fokussteine und genau. Wie war das nochmal? Fokus in der Trollschlucht und Fokus unter dem Stonehenge. So, den Varan noch. So, wie war denn das Inventar? Nein. Da nicht. Ach, da war's. So, schauen wir doch mal auf die. Karten. Ja, wo waren wir denn überhaupt schon? Tja, ich hab keine Ahnung, wo wir waren. Ja, rennen wir mal gradaus. Schauen wir mal, wo wir hinkommen. So, so ein Lurker. Die schaffen wir mittlerweile schon ziemlich gut. Ach, und noch mehr so Viecher. So, wir sind ja schon ganz gut drin. Na jetzt. Noch daneben nicht. Nehmen wir den da. Da ist aber gut was los im Wald. So, das Fleisch nehmen. Moment, irgendwie hammer so viel. Ruh do. Macht denn des? Hat er schun die Tollwut, oder was geht denn mit dem ab? So, jetzt schaue mer mol do hinten, ob mer do die Trollschlucht finden. Ich glaab, zwo Fokussteine fehlen uns noch. So, do is awwer aa grad was los. So, die Wölfe noch. Gibt's jo gar net. Ja, do liegen jo einige Sachen rum. Ach, jetzt hammer schun über 10.000. Do hammer jo fleißig gesammelt. Schaue mer nochmol uff die Karte. In die Richtung müssen mer do, für die Weg hinten. Schaue mer mol noch. Gibt's do irgendwas? Soll do der Fokusstein sei? Stickel noch. Weiter in die Richtung. Na, schaue mer mol. Ach, da hammer so a Portal widder. Ware mer do net schun mal? Na, oder? Sicher ware mer doch, oder? Do is doch. Des Lager der Sekte unten, oder? Täuscht mich des? Ja. Gut, do sin mer auf jeden Fall verkehrt dra. So, schaue mer nochmal auf die Karten. Tja, awwer kani Ahnung, wo mer wie viel Fokussterne schun geholt ham. Liegt schun alles 1,5 Monat zurück. Un do vergisst mer doch mal e bissel was. Was gibt's do oben? Nix. Do noch mehr. So, was hammer denn do Schöns? Ach, die schaut schun e bissel besser aus. Gehn mer do mal do um.